Hallo und willkommen wieder zurück zum 42. Let's Play Minecraft Schweizerdeutsch. Schweizerdeutsch. Nein, und ja, letztes Mal haben wir den grossen Fail gehabt. Und ja, ich weiß jetzt, was passiert ist. Ich habe aus Versehen habe ich Pause auf S da und S mit S laufen wir ja zurück. Und das ist meine Schuld gewesen. Ich habe nicht mit Bandicam zu tun und das tut mir sehr leid. Ja, jetzt ist, glaube, 5 Tage her, 6 Tage her, dass ich ein Let's Play hochgeladen habe. Es tut mir sehr leid, ich habe einfach keine Zeit und keinen Bock gehabt. Aber wenn ich genug Zeit gehabt hätte, einfach keinen Bock gehabt. Ja, aber heute, Mai wieder, heute ist Sonntag, morgen wieder Schule, oh nein. Und ich sehe einfach in der Gegend rum und ich weiß nicht, was machen. Ja, der Backpack nehmen wir mal. Und wir haben viel zu viel Erde. Weil immer der scheiß Erdcreeper, ja, Erde explodiert hat. Boah, der ist so ein Mist geworden, Alter. So ein Caker, Mann! Ja, ist ein bisschen schwul gewesen, dass der so ein bisschen dumm. Ah, das nervt immer noch. Ey. Schaufel haben wir auch keine mehr. Da nehmen wir kurz die Sämli da ein. Sind alle schön am Arbeiten. Ach komm, nein, das ist für den. Dort haben wir, und es wird natürlich wieder Nacht, das ist ja logisch gewesen. Wenn ich anfange, ist auch immer so. Hello, hello. Sehr schön. Not good enough, eh? Ah ja. Habe nicht kein Wort verstanden, aber. Ach komm, scheiß auf der. Haben wir? Ach, haben wir der? Ah, oh fuck, so. Oh Mann, ey. Ja, aber jetzt sind wir bald fertig. Und ich freue mich schon. Und ich hoffe jetzt nicht, dass die Musik und so laut sind. So, jetzt ein bisschen leisiger, weil ich fast schon denke, es ist jetzt laut. Aber meistens ist es noch ist nicht so gewesen. Ist halt recht schwer zum Wissen, wie laut es denn im Video ist. Oh, und da ist gerade ein Baum gewachsen, sehr schön. Very schön, very schön, vero. Very bello. Haha, Englisch und Italienisch, sehr schön. Und ja, in 3 Wochen haben wir Sommerferien, Mann. Und ich freue mich wie die Sau. Wir gehen auf Holland. Und nur so will ich sagen. Auf Holland, Niederland. Und ja, ich freue mich schon recht. Einfach lange Fahrt. Das ist nicht gut, lange Fahrt, aber Schuss ist also. Oh, wir noch Eisenschwert, das habe ich gar nicht vergessen. Und da natürlich die Mann nicht mehr, weil es Nacht ist und ich renne jetzt auch heim. Peace! Ah, die sind noch die Netten, die mich angreifen. Und Home ist auch nicht so weit weg. Dann segeln wir da mal da durch. Und heute kommt, glaube ich, noch ein Let's Play Adventure Map. Ich glaube schon. Mal gucken, mal gucken. Und ja, vielleicht kennt ihr Gegicraft. Ja, also in YouTube einer heißt Gegicraft. Der ist auch ein Schweizer, auch wenn der kein Schweizerdeutsch Let's Play macht. Glaube und ja, ich kann auch empfehlen, ist sehr gut. Ich werde jetzt so eine Werbung machen, aber ich hätte jetzt mal wollen sagen. Ich hoffe, es geht in Ordnung. Ja. Alter, Mann, die Zuckerröhren, hey, die wachsen wie die Sau, Mann. Ja, und die da, ja, sind auch gewachsen. Und jetzt habe ich auch eine neue Idee, schöne. Neue, schöne Idee. Ja, ich glaube, ich muss schlafen und nicht zu der Kiste da. Ja, gute Nacht. Oh. Oh, so, jetzt sind wir gerade wach da. Gehen wir wieder runter. Oh, Eisen, noch mehr. Alter, wir sind voll. Ach, scheiße, wir vererden. Da und da haben wir nichts. So, haben wir einen Bogen noch. Da haben wir einen Bogen. Und da drin haben wir keinen Bogen, aber wir machen jetzt kurz einen Bogen. Weil ich einen Dispenser mache. Ein Dispenser und ich sehe dann, für was es gut ist. Für was ich einen Dispenser mache. Und natürlich haben wir kein Stickers, verdammt. Das ist immer so. Jetzt, wie einen Bogen machen wir doch, glaub, so. Genau, richtig. Und jetzt, glaub ich, so, ein Dispenser, glaub, so. Und am Rand. Ne. Irgendwas stimmt da nicht. Okay. Dann holen wir halt unser Recipe-Book wieder. Für das haben wir es ja. So, Recipe-Book. Schreitet zur Tat. So. Dispenser. Dispenser, Dispenser, Dispenser. Da, aus Stein. Okay, nein, aus Stone nicht einmal. Aus Ding. Ah, da! Oh, ein halber Ding noch ein Ding, ein Redstone-Teil unten dran. Ja, okay, dann machen wir das kurz. Ein Redstone-Ding. Ja, das ist nicht schade, das ist gar nicht schade. So, und da haben wir unser Dispenser. Spender heißt es eigentlich. Und ja. Ich glaube, ich reiss den da weg. Und dann sehen wir vielleicht, ja, den habe ich die erfunden, das, was jetzt da mache. Das ist eine Idee von jemand anders. Ich weiß nicht mehr, von wem, sorry. Und jetzt muss ich kurz sagen, ob das geht. Ah, aus Stone machen wir da, okay. Okay. Haben wir Stone? Ja, voll, Mann. Stone haben wir. Ne. Genau so. Da sind wir wieder voll. So und so. Jetzt sind wir wieder nicht voll. Und es geht ja voll, Mann. Jetzt machen wir kurz unser Bild, wenn wir Wolle haben. Natürlich haben wir keine Wolle. Also wir wissen, es hat zu wenig Wolle. Oh, wir haben noch vier Diamanten gefunden. So geil. Das habe ich auch fast vergessen. Und ja, jetzt so einfach da. Das sind jetzt einfach da. Und ja, das habe ich eben nicht von mir. Von einem berühmten Let's Player habe ich das. Und ja, das ist echt eine geile Idee, finde ich. Und ich mache, glaube, das Stone. So, ja, es sieht schöner aus. Sehr schön. Okay. Da ein könnte man. Nein, auch ein nicht, ein nicht. Was könnte man noch rein tun? Nee. Hey, was haben wir da noch? Haben wir kein Sandwich mehr? Komisch, habe ich gemeint schon, habe ich gemeint schon. Ah, egal. Was haben wir denn noch? Nichts mehr zum Essen. Egal. Ja, dann lassen wir da und gehen wir wieder zu der coolen Kloster. Was Kloster? Nein, nicht Kloster. Zu der coolen Menzgöckeli. Essen haben wir uare wenig dabei. Scheiße. Und dann meiner Brot, weil wir so viel Brot haben. Und die Schweiz sind immer noch nicht zurückgekommen. Das scheißt an. Und ich glaube, ich cheate sie dann einfach nur. Weil das ist eigentlich, das ist einfach mies, Alter. Da kann ich nichts dafür, dass die weg sind. Eigentlich ist es beschissen, dass sie einfach weg sind. Aber ja. Ich cheate sie dann. Und wenn ihr einverstanden sind, tue ich den nächsten Part können schreiben. Und dann nehmen sie wieder weg. Aber ich glaube, ihr solltet schon einverstanden sein, weil das einfach recht mies ist, Mann. Halt, ich hab nichts gemacht, dass die weg sind. Nichts gemacht. Ich bin unschuldig gewesen. Ich bin so unschuldig wie ein Äpfel am Baum. Der hat keinen Sinn gemacht. Scheißegal. Juhu! Schwarze Wolle. Ah, ich muss immer in denen reinschauen. Haben sie immer gute Sachen drin. Sind immer die Fraueli da. Essen. Sehr schön. Wow, jetzt haben wir bald genug Wolle. Ah, Town Hall. What the fuck, Alter. Geil, Mann, geil, geil. Hat er genug alles? Ne, hat er nicht. Und ja, haben wir es da geschafft. Das ist not schön, das ist not schön. Und wo ist jetzt der scheiß Holzfäller? Ah, dort drinnen. Der ist wacker am Schaffen und Holz kann ich auch brauchen. Was könnt ihr noch bauen? Ich glaube, ich lande die einfach einmal da. Nein. Hey, bist ruhig, Mann. So, Holz haben wir auch wieder genug. So, dann, ja, Holz haben wir genug. Work, work, work. Schaffen, schaffen, schaffen. Also, hätte genug. Oh, shit. Der hat nichts mehr zum Abbauen. Und der Typ da gebe ich auch noch ein bisschen Spitzhacke und so. Dann machen wir das ganz kurz schnell. Pleasure. So, mal die Schaufeln, zwei Schaufeln. Dann kann ich auch mal weg von da. Zwei Schaufeln und dann gebe ich zwei Spitzhacken. Oder eine. Wenn ich nicht voll wäre. Scheisse Drecke. Ja, machen wir schnell, tun wir es dort rein, bevor die dummen Leute das aufnehmen. Also, da schaufeln, da noch schaufeln und da Spitzhacke. Merci, bitte, bitte, habe ich gern geschehen. Und jetzt noch eine Axt für den Mr. Christopher Harris. Und ja, es liegt noch rum. Genau. Jetzt mache ich da noch ein Ding. Eine Axt. Oder gar zwei, können wir machen. So. Und das sollte mal genügen. So, da. Jetzt hat er den da auch. So, weiter geschehen. Gerne geschehen, gerne geschehen. Dann gehen wir wieder zurück. Gehen wir wieder home. Da, den auch, habe ich auch alles genommen. Da ist schon wieder Sapling drin. Egal, brauchen wir nicht. Schwert gezückt, los geht's wieder. Nein, der wird ich killen nicht. Der wird ich nicht killen. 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 Jetzt habe ich jetzt durcheinander. Einmal haben wir kein. Ich denke, wir haben eine Schere, habe ich gemeint. Halt, wir brauchen jetzt wirklich Wolle. Ich werde echt ein Bild machen. Egal, dann haben wir halt keine Schere oder besser gesagt, vielleicht in der Kiste noch daheim. Weil ich da nichts sehe, tun wir ganz kurz in den Ofen die Fleischli. Dann können wir gleich in den Dispenser tun, in den Dispenser. Und ich sollte nicht mehr säckeln, Mann. Und ja, ich glaube fast, dass jetzt das Texture neue Hölzer hat. Das sollte viel dunkler werden und das viel heller dort drin. Ja, in einer ein bisschen neuer Version, aber ich glaube, das Holz ist echt sau dunkel geworden. Und ja, bald können wir Weizen ernten. Ich freue mich schon. Tun wir da Essen rein. Redstone lieber wieder da rein. Wow, Kohle haben wir mehr als genug, Alter. Scheisse Drecke, Scheiße, Mann. Was brauchen wir noch? Nichts mehr brauchen wir. Da, ich muss jetzt essen. So, esse ich gerne kurz einen Äpfel. Und ein gebratenes Schweinefleisch. Also, haben wir eine Schere da drin? Ne, haben wir nicht. Da drin? Auch nicht. Okay, der Meil hat kurz eine mehr. So viel Eisen. Wow, ja echt, man echt viel Eisen. So. Und weiter geht's. Wieder auffüllen und los geht's. Hier oben habe ich die scheiß Chef gesehen und jetzt scheitert dann der bald.